Und damit Servus, Grüß dich und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von GTA 5 Challenge mit dem lieben Mandu. Hallo Mandu. Hallo Mandu. Warum hab ich da jetzt Musik? Was geht? Ja, Musik. Das heißt? Ich hab auch Musik. Ich muss den Radio ausschalten. Kann man die nicht ausschalten? Oder? Überbrückungsmusik. Überbrückungsmusik. Radio aus. Wie tut man denn das? Überbrückungsmusik. Auf dem Controller. Hä? Wie man das auf dem Controller tut. Pfeiltasten links und rechts. Ach so. Du kommst eh, oder? Ja, ja. Ich warte auf dich. Kommen Sie, kommen Sie ran. Nein! Oh, au. Ja, schau her, das passt zumindest. Ja, aber das war schlecht für mich. Nein! Ich wollt's gut machen. Was hast du gemacht? Ja, ich bin an die Drosseln vorbeigesprungen. Ui, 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 hoppala, hoi, hoppala, hoppala, hoi, hoi, hallo, guten Tag. Ui. Oh, leck mich am Arsch. Wo ist links? Hallo, Mandu. Oh leck, oh leck, oh leck, oh leck. Du mich respawned. Oh, ja. Bin da vielleicht neben die Röhre gesprungen. Ah, ja, hops, hops, hops. Let's go. Konzentration. Speed. Ja! Speed. Bin drin! Komm, eingesteckt. Bin drin. Jetzt hab ich's verschissen. Manuel, 25 Jahre. Boah, leck, der wird doch schlecht. Na. Oh, Leben. Oh, oh, Leben. Bin drin. Wo muss ich hin? Okay, wieder. Mandu, wo sind Sie? Ja, irgendwo in Ihrer Nähe. Ich hab keine Ahnung. Ich bin ein Haufen Röhren. Ja, ja. Oh, bitte, hör auf! Jesus Maria. Jesus, Marita und Josep. Okay. Oh Gott. Ich muss respawnen. Aber ich hoffe, ich hab den Checkpoint bekommen. Ja, hab ich. Nein! Ich bin an die Röhre dran gefahren. Hululul. Hululul, hululul. Mandu, wo sind Sie? Ja, ich weit hier vorn. Okay. Soll ich auf Sie warten? Na, fahr an. Krieg dich schon noch. Hoffentlich. Ha, du hast keine Schnitte. Wahrscheinlich. Du bist wahrscheinlich noch in der ganzen Röhrenchaos drin. Ja. Oh Gott. Jetzt bin ich draußen. Hey! Ich bin draußen. Okay. Ja. Hui, ab auf die Straße. Liopsa. Dann darf er gleich kommen. Oh, da kommt er. Der wartet schon wieder auf mich. Na! Hallo, Mandu. Hallo. Ich hätt noch so ein Schädel mitnehmen müssen. Geht's nicht hin? Runde 2 von 2, ja, alles klar, da freu ich mich aber. Ja, freilich. Oh Gott. Oh Gott. Ja, kurzen Zwischenstopp eingelegt. Ist das eine andere Streck oder bin ich doof? Nein, das ist die gleiche. Ah ja, gut, jetzt kenn ich's auch. Oh, leck mich am Arsch, kann jetzt sein, dass du in der Zeit in Radio umgestellt hast. Ah, wahrscheinlich. Und dann bist du blink gefahren. Nein! Ja, zack, jetzt wollt ich schon wieder zu gut machen. Bist einfach ein zu guter Mann. Hoppa! Oh, leck mich am Arsch. Hallo? Wow! Weo! Ich muss mal geschwind respawnen. Macht sie das. Hui. So, in der Röhr. Was in der Röhr? In der Röhr. Walter Röhr, in der Röhr. Sie wissen schon, was ich meine. Ich verstehe die Fragen nicht. Einmal Sprungsli. Detoneert das woanders da drin? Weiß aa net. So, in die Röhrchen musst? Ja. Na, geht eigentlich. Wieder rin in die Röhrski. Ah, das Röhrski fahren, das liegt mir aber. Das haut hin. Ja, mir aa. Ja, da wird net viel hin. Das war auf einmal alles zu tun. Wow. Wow, leck. Hallo? Hallo? Ich hab's auf einmal gemacht. Ja? Ich hab's auf einmal durchgefahren. Ah, ich hab zurückspulen müssen. Komm schon. Ich hab's auf einmal durchgefahren. Ja, ich auch. Bin nur einmal stehen geblieben, das war ganz in Ordnung. Ja, okay, das kann passieren. Das kann passieren mit dir. Aber es war a Flitzerrunde, du, das sag ich dir. Ja, aber voll. Oh no. So muss das sein. Ha! Hast du verdient. Ah, Förster. Förster. 6 Minuten 2. 9000, 9000, 9000 Money, so geschickt. Ja, freilich. Ja, okay, dann war's das mal wieder mit der Folge von GTA Challenge. Ja. In der Kürze liegt die Würze, sagen sie mal. Ja, vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin, arrivederci. Und ciao. Tschüssikowski.